Holz. Ähnliche Pressprodukte. Hier ist vermutlich ein wenig dunkel, weil Keller. Aber wir müssen trotzdem gucken, was wir noch für Reste haben, die wir brauchen werden. Wir brauchen mit Sicherheit Tiefgrund. Brauchen wir bestimmt. Dann brauchen wir, ich glaube, ich habe hier noch alten Montagekleber. Mal gucken, ob der noch gut ist. Ich habe schon einen neuen besorgt für die Leisten. Aber mal gucken. Erst einen alten aufbrauchen, ist logisch. Kleister ist noch da. Eine Rolle ist noch da. Haben wir noch ein bisschen weiße Farbe irgendwo. Muss man im Nebenraum gucken. Ja, schauen wir erstmal, was wir haben, denn alles, was wir haben, müssen wir nicht einkaufen. Tütü.
So, Grundgerüst fertig. Der Grund fürs Grundgerüst, warum das da unten so schief aussieht, ist, dass der Boden hier schief ist. Das muss ich gleich unbedingt auf eine ebene Fläche stellen, sonst verzieht sich das. Das hier war mein Schweinestall, da ist der Boden entsprechend natürlich nicht nivelliert. Ja, Grundgerüst fertig, alle Teile in der Skizze zusammengeschoben. Morgen spachteln, schleifen, streichen. Farblich weiß ich noch nicht, ob das Ding normalweiß oder shabby-weiß wird. Ich kann mir fast vorstellen, dass das wieder in Richtung shabby geht, wegen der Kontrasterhöhung, die man damit kriegt. Ich guck's mir aber erstmal wahrscheinlich auch in normalweiß an. Die Leisten, die davor geklebt werden, da habe ich irgendwie mit rumgespielt. Die werden wahrscheinlich kontrastiert werden müssen, damit die auffallen. Ich weiß es noch nicht genau. Auf jeden Fall, Grundgerüst steht. Momentan 3 Teile, 1, 2, 3 Teile. Die werde ich wahrscheinlich auch nur mit langen Dübeln zum Aufeinanderstellen machen, damit man die auch auseinanderkriegt. Schätze ich mal, weiß ich noch nicht genau. Oder unten das verschrauben und oben zumindest den nebenbar machen, damit man halt auch ein Kabel nachstecken kann. Kommt ja ein Fernseher rein. Ja. Wie genau ich weiter vorgehen werde, weiß ich noch gar nicht so genau. Irgendwie so halt. Ich habe übrigens gerade noch gefunden, Einbaustrahler. Kann sein, dass ich die verbaue, LED-Einbaustrahler. Kann sein, dass ich die nicht verbaue, keine Ahnung. Ich werde wahrscheinlich auch irgendwo einen Schalter hinsetzen müssen, beziehungsweise hinsetzen wollen, weil das immer schön ist, wenn man das irgendwie alles stromlos schalten kann. Falls mal was sein sollte, dann kann man einfach Klack machen und dann ist alles aus. Ja, keine Ahnung. Morgen sehe ich weiter. Bis denn dann. Hoffentlich mache ich nicht wieder den Finger vor die Linse. Erste Runde gespachtelt. Ja, beim Dreh- und Runterfahren ist eine echt gute Idee. Erste Runde gespachtelt, ihr werdet das in der ersten Runde eh nicht flächig kriegen, dass die ordentlich weggeschliffen werden können. Das wird immer ein bisschen einfallen oder schief stehen oder was auch immer. Also macht einfach eine schnelle erste Runde, spachteln, schleift das danach ab. Und macht dann noch eine dünne zweite Runde drüber und schleift das nochmal ab. Verschwendet echt nicht zu viel Zeit beim ersten Versuch, die Dinger hier glatt zu kriegen, werdet ihr eh nicht. Schon gar nicht alle, wenn ihr so viele habt, wie ich jetzt hier gerade habe. Updates, die Lampen passen leider nicht rein, die sind zu groß im Durchmesser, da müsste ich zu große Löcher bohren. Das sähe doof aus, weil die irgendwo wieder rauskommen würden wahrscheinlich. Das bringt also nichts. Und nächstes Update, dieser Rahmen wird weiß, weil ich habe jemanden gehabt, der hat gesagt, weiß. Na gut, dann wird das halt weiß. Hat den Nachteil in Anführungsstrichen, dass ich das hier dann nochmal fräsen werde, damit die Kante wenigstens etwas schöner wird. Und vermutlich mache ich auch noch irgendwie so ein paar Zierecken zumindest da an die Seite. Ich weiß noch nicht wie oder was. Aber zumindest ein paar Zierecken, damit das nicht so hässlich ist. Ja. Soweit zum Plan. Ich warte, bis das erste Mal hier durchgetrocknet ist. Das ist bei, weiß ich gar nicht, wie viel Grad habe ich hier gerade drin. Muss ich mal gerade gucken. Bei 6 Grad trocknet das hier zwar noch gerade so reaktionstechnisch. Aber es dauert halt lange. Ja. Gut, danach mache ich weiter. Wahrscheinlich nochmal hier alle kleinen Stellen übergrundieren. Achso, diese Kanten hier. So wie diese Kanten, ist klar. Und diese Kanten sind leicht angefräst mit Radius. Wenn ihr das machen wollt, müsst ihr natürlich dran denken. Hier sind auch Radien, wie man sieht. Wenn ihr aber hier diesen Innenradius haben wollt, müsst ihr natürlich dran denken, den zu fräsen, bevor ihr die Platten davor macht. Sonst kommt es mit dem Fräser nicht mehr rein. Ne? Also macht euch auch Gedanken, wo ihr eventuell einen Radius haben wollt. Und fräst ihr natürlich vorher, bevor ihr das irgendwie sandwicht. Jo. Okay, weiter im Geschäft.
Tüdü, noch ein Update. Manchmal ist man ja ein wenig blöd. Die Dinger hier, klar zu groß, weil, kann man das sehen, das ist die Linie, die anschlagen würde, beziehungsweise unten die eine Linie ist halt der Rest vom Kamin, in Anführungsstrichen Kamin. Ja, da muss das ungefähr hin. Kann ich auch noch da schieben. So, da muss das ungefähr hin. Und dann sehen wir, dass dieses Ding hier in die Frontplatte ragen würde. Das geht also nicht. Warum ist man manchmal ein bisschen blöd, wenn man solche Dinger noch auseinanderbauen kann? Wo ist das Problem? Also, der Innenring, der würde hier wunderbar hinpassen. Dann muss ich wieder hier. Der Innenring würde da wunderbar hinpassen. Da könnte man die LED reinlegen, die Nuppel abschneiden und gut wär's. Allerdings habe ich hierfür leider keine passende Lochsäge. Die ist zu klein, viel zu klein. Und die ist viel zu groß. Das wäre jetzt der Stand, wo man hätte vor 4 Jahren stehen bleiben müssen. Aber ich habe so eine Lochsäge. Die ist immer noch kleiner als das. Die ist größer als das. Und die ist so groß, dass das da reinpassen wird. Und sie ist noch klein genug. Kann man jetzt wahrscheinlich schlecht sehen, aber sie ist noch klein genug, dass ich die da einbauen kann. Bedeutet, ich nehme die Lochsäge, mache das Loch da rein, nehme mir das Innenleben von den LED-Strahlern, setze es in das Ding da rein, nachdem ich ein Gehäuse gebaut habe. Ich habe doch einen 3D-Drucker. Heißt dann eine Hülse mit Gewinde, beziehungsweise eine Hülse mit Außen- und Innengewinde. Das heißt, wird da durchgesteckt. Oben kommt eine Mutter drauf geschraubt, damit da die Durchgangsbohrung mehr oder weniger schon mal fixiert ist. Dann wird der hier von oben reingedrückt. Und noch eine offene Innengewinde, beziehungsweise das Teil hat dann Außengewinde, Mutter drauf und schon ist das Ding da drin. Ja, 3D-Drucker mache ich dann, werdet ihr sehen.
So, jetzt wo wir so langsam sehen können, wo die Reise hingeht, konstatieren wir, das Ganze dauert wieder viel länger als gedacht, was viel auch mit Trocknungszeiten zu tun hat. Da das Ganze wieder länger dauert als gedacht, wird das hier ein Zweiteiler. Yay! Im nächsten Teil machen wir das dann hier so fertig. Dann muss Licht rein, dann muss ein Fernseher rein. Eventuell müssen wir uns über Audiogeschichten und B-Entlüftung von Wärme noch Gedanken machen. Aber wie gesagt, das alles im nächsten Teil. Falls jemand Lust auf den Bauplan hat, ich bin jetzt eigennützig, den gibt es ab, sagen wir mal, 10.000 Videoaufrufe oder 150 Kommentare oder 50 Mal auf Facebook geteilt. Dann gibt's einen Bauplan. Ansonsten bleibt mir zu sagen, tschüss und ahoi.